Okay, ja, das ist jetzt auch merkwürdig gewesen, das habe ich irgendwie gar nicht so geplant gehabt. Auf alle Fälle können wir jetzt dem Donnerblumen gehen. Hey! Das ist ja eine der legendären Donnerblumen. Mich täuscht man nicht. Das ist der einzigartige Duft einer Donnerblume. Bitte, überlass mir die Donnerblume, okay? Ja. Dankeschön. Nun können wir den Ältesten befreien. Mach nur. Hopp. Ja, ich will auch daneben stehen, wenn der Viech explodiert. Also. Ja. Du, der sieht aber noch ziemlich fit aus. Hä? Stimmt irgendwas nicht, Brüder? Habt ihr euch Sorgen gemacht? Ahahaha. So ein paar Brocken können wir doch nicht anhaben. Ahahaha. Ist die Donnerblume von dir? Ich hoffe, wir haben dir keine Mühe gemacht. Diesen glänzenden Schlüssel fand ich am nördlichen Berg. Leider kenne ich das passende Schloss dazu nicht. Du kannst ihn behalten. Du erhältst den Kronschlüssel. Wir werden deine Donnerblumen gut pflegen. Auf allen Gipfeln sollen sie gedeihen. Ja, also wir haben dir gerade Donnerblumen gegeben. Die Donnerblumen werden jetzt auf diesen Gipfeln wachsen. Und uns in der Zukunft wieder Donnerblumen bescheren, wo wir ja ihnen in die Vergangenheit bringen. Merkt ihr was? Es geht nicht so ganz auf, weil woher ist die erste Donnerblume gekommen? Ich meine, von uns nicht. Wir haben die nämlich quasi, ja. Sie ist einfach aus dem Nichts gekommen und jetzt hat sie dort eine Donnerblume gehabt. Wir haben eine bekommen und haben sie in die Vergangenheit gebracht und die wieder und ja. Da ist natürlich die Theorie mit alternativen Zeitsträngen gar nicht so schlecht. Da ist nichts drin, genau. Aber wir werden ja wieder sowieso in die Zukunft. Blub. Alien-Technologie und wir sind wieder da. Und ich finde den glänzenden Ring so cool. So, wir können ja noch kurz anlösen, was die Schuhu-Eule uns zeigen will. Hey Schuhu. Mehr Tempo führt zu weiteren Sprüngen. Uhu. Ja, da haben wir schon festgestellt, beziehungsweise ich habe es schon gezeigt, ohne dass wir dich vorhin um Rat gefragt haben. Aber das nimmst du mir sicher nicht übel. So, oh, pf, ja. Man kann auch in einen Krater da reinkumpen. Ich könnte eigentlich da oben durch. Ja. Fast. So, so, so. So. Nein, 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 nein! Oder ich mache nicht ein auf Full. Hol mein Schwert raus, mach zuerst mal die Fledermaus platt. Mach die da hier platt. Und gucke einfach da drüber. Weil das scheint sicherer zu sein. Jedenfalls für mich. So. Auf uns wartet ein Dungeon. Du, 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 du. Wieso auch immer das Ding größer wird. Keine Ahnung. Gehen wir rein. Level 5. Kronkaverne. Ich glaube, der Boden kommt mir bekannt vor. Ja, der Boden kommt mir bekannt vor. Von dem habe ich, glaub, ziemlich lang gehabt. Mal schauen, wie lange ich da mal habe. Hoffentlich nicht allzu lang, aber ich sollte drauf schauen, was ich mache. Hey, ich bin Neo. Ich kann dich nicht viel abwehren, ohne dass du mir was machst. Wo geht's durch? Dort oben ist aber vorne keine Luke gewesen, oder? Klingt ein bisschen Spanisch. Oh Gott, nein, nicht da. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hau ab, hau ab, hau ab. Stirb. Die blaue halte 2 Hits aus, der finde ich ganz dunkel. Aua. Ja. So. Gehen wir zuerst mal blaue weg. Nein. Also die Viecher kann man nicht töten. Es sieht so aus, als könnte man es, aber man kann nicht. Ich gehe mal raus. Ich habe nämlich keine Lust, von dem Ding getroffen zu werden. Nein. Brav. Du auch noch. Oben da. Block tot. Und das ist eben das Blöde an denen da. Die sind einfach. Entweder die Blauen sind da oder die Roten sind da. Das heißt, entweder kommt man durch oder man kommt halt nicht durch. Und wir sterben jetzt nicht gerne. Du stirbst, danke. Und ja. Das ist der Haufen Gerenne. Und darum weiß ich auch der Boden noch. Weil der ist immer im Sichtfeld und hat so viel Herzchen. Finde ich voll geil. Dankeschön. So, du stirbst mal. Du stirbst. Ihr sterbt beide. Brauchen wir da einen Schlüssel? Nein! Es gibt einen Weg. Und wieso immer, das ist da so etwas hat. Ja, mal so. Kann ich mich mit dem Viech da tauschen? Kann, tatsächlich. Aua, das ist vielleicht nicht so ganz die günstigste Idee gewesen. Viech? Okay. Boing. Dann tun wir mal das hier draufstellen. Weil, ja. Was macht man mit einem riesigen, was ist da? Doppel. Oh, da gibt's doch einen Namen für das Viech nicht. Das ist da hinten so ein platonischer Körper. Vielleicht auch nicht. Doch das sollte doch ein Oktaeder. Ich glaube, es ist ein Oktaeder. Bin mir grad nicht ganz sicher. Sollte ich eigentlich wissen. Es gibt nämlich nochmal 5 von denen. Ist irgendwie peinlich. Vor allem, weil ich Mathematik so als Schulhauptfach-Dings han. Und ich find euch doof, oder? Ich will die Kiste. Da ist jetzt sicher der Kompass drin. Aber jetzt sind wir da dahinter. Hinter feindlichen Reihen. So, oder so. Herzli. Noch mehr Herzli. Ja, danke. Und Pegasus-Kern. Pegasus, ja. Haben wir immer gebraucht. Werden wir sicher in dem, glaub, auch noch brauchen. So von wegen. Du musst da drüber kumpeln mit Pegasus und Federn. Okay. So. Das Geile ist, man kann, falls gewünscht, glaube ich, mit dem Ding da so auf denen drauf sein und dann auch runter. Jetzt muss ich schauen, ob ich das da schon brauche. Kann ich die? Nein, kann ich nicht. Oh Gott. Was sind ihr? Kann ich euch so? Nein. Was sind ihr? Ich wüsste da gern. Kann ich euch so? Nein. Mysteriös, mysteriös. Kein Hinweis in diesem Raum. Also Pegasus-Kerne und Glutkerne. Glutkerne. Könnte es sein, dass ihr auf Glutkerne reagiert? Tatsache. Oh Gott, was muss ich da machen? Hä, da geht doch gar nicht. Hä? Oh Gott. Ah, ich. Moment. Könnte es echt sein, dass wir in diesem Dungeon den Boomerang bekommen? Den Boomerang. Aber ich frage mich gerade, wenn ich jetzt da würde, den Trick machen mit dem auf dem blauen Stuhl und runterjucken, dann komme ich nicht mehr zurück. Also dann ist fertig lustig da. Komisch, komisch, komisch. Raphael, sind wir jetzt wieder da? Gar nicht. Gehen wir mal da runter und da rauf. Da sind wir vorhin schon gewesen. Okay, schauen wir mal auf die Karte. Ich bin nämlich jetzt schon fast ratlos. Dort hinten geht's noch nach rechts über. Dann gehen wir doch. Ah, das steht jetzt mit dem blau-roten, genau. Scheiß Ding da. Einmal um Runde. Jetzt schnell wieder raus. Dann machen wir da so. Block. Und weiter geht's. Da oben ist rot. Ich glaub, da geht's auch ein Stege runter. Ja. Ich weiß nicht. Tja, sorry. Hör doch auf. Du weißt, dass du keine Chance hast gegen mich. Ach, sie lernen es nie. Sie sind wie kleine Kinder. So. Aua. Rechts. So. Ich hätte. So. Ich würde gerne da Herzli haben. Kannst mir so ein Low on Herzli. So. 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 Nice. Das schmeckt ja fast nach Boss. Hoffe nicht. Mal schauen, was da drin ist. Ja. Hey. Ah, nein, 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 nein. Ach, Scheiß Schilderfressens Ding. Du, hör grad mal auf. Ja. Wie soll ich dich bekämpfen? Hä? Wie soll ich dich bekämpfen? So, ungefähr. Oh Gott. Ich hasse die Viecher. Weißt du, mit einem Schild ist es noch einfach. Aber der Vieh, also der andere Viech hätte gerade diesen Schild gefressen. Das heißt, wir haben auch keine Chance mehr gehabt. Okay. Jump. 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 Und Jump. Ich hätte schon einfachere Jump-Passage gesehen. Fuck. Well. Ah, das ist wahrscheinlich zum Zurückkommen. Ich benutze jetzt einfach mal, weil ich so geil bin. Yep. Okay. Kannst aber. Okay. Wahrscheinlich geht's da hinten. Ja. Soll ich da jetzt einfach testen, oder was? Ich glaube, dass da was hin kann sein, oder? Also die andere Kerne, ne, solche, die schnelllebig sind, oder? Da geht's weiter. Da geht's runter. Da geht's weiter. Da geht's weiter. Ich weiß nicht, ob wir so viele Kerne haben. Okay. Oh Gott. 8 Kerne, 7 Kerne, 6 Kerne. Ich wette, es gibt noch eine andere Möglichkeit, um das Labyrinth zu überleben. Wir haben keine Kerne mehr. Super. Dann würde ich sagen, weil ich brauche wahrscheinlich weniger Tiere hier. Okay. Jetzt müssen wir warten, bis der Gestank verduftet ist. Okay, aber nicht mehr lang. Nein, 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 nein! Da muss doch ein anderer Weg gehen. Das kann doch nicht sein. Wir vermerken uns das einmal auf unserer intellektuellen Karte, so im Kopf und so, und gehen wieder zurück. Vielleicht gibt's irgendwo eine Wegbeschreibung oder so. Da wäre nämlich ganz nice. Da oder so. Ah, ich glaube nicht, dass es das ist. Da. Ich glaube auch nicht. So. Mal noch ein paar Herzli holen. Because Herzli sind awesome. Rubin natürlich auch, aber nicht ganz da, was wir brauchen. Rauf. Ja. Okay, nein. Wow. Ich habe noch nie gesehen, dass der Viech ein eigenes Monster quasi abschießt. Mega mal runter. Und da sind wir schon wieder bei Rot-Blau. Konflikt. Der Dungeon habe ich mir irgendwie spannender in Erinnerung. Gut, mal schauen. Gehen wir da runter? Ich glaube, wir gehen zuerst mal da runter. Wir brauchen den Schlüssel. Aua. Aua. Ja, das war klar gewesen. Auf. Zum Glück kann das Ding nicht die Wand schiessen. Habt ihr ja da keine, so, halt, aua. Okay, wir haben den Bossraum gefunden. Finde ich schon mal ganz awesome. Oder auch nicht so ganz. Ist denn dort oben echt ein Schlüssel drin? Ich benutze jetzt einfach mal, damit es nicht so langwierig ist. Pegasus Kerne. Wow, es ist so schnell, oh mein Gott, so schnell, oh mein Gott. Wow, alles verschwimmt. Sorry. Ja. Oh Gott. Scheiß Blau. Ist ja nicht so, als käme man nicht an. So. Ja. Ich sehe einfach gar nicht mehr. Oh, hau ab. Stirb, stirb. Danke. Ich hasse die. Ich meine, die haben nur ihr Schwert. Also wir können da ja auch so rumlaufen. Abgesehen davon, dass wir einen coolen Helden-Move haben. Aber wenn wir irgendwo ankommen, dann ist einfach fertig lustig. Also so von wegen Akku an einem Monster. Vielleicht, also da so. Sagen wir sind da so und dann so, boom, fertig. Und die anderen können einfach die ganze Zeit blocken, das finde ich voll unfair. So, komm, schieß da einmal. Danke. Wir haben eine Karte, das ist nicht ganz da, was ich wollte. Ich hätte eigentlich immer einen Schlüssel wählen. Für die Tür dort ganz links.